Von Natur aus trägt sie Hörner. Die geben auch Aufschluss über die Rangstellung in der Herde. Die Kuh mit den schönsten Hörnern ist meist auch die Chefin. Doch der Großteil der Rinder in modernen Laufställen wird heute enthornt. Der Grund? Die Verletzungsgefahr. Deshalb hatten auch Angelika und Florian Schmidt auf ihrem Biohof bis vor einigen Jahren nur Kühe ohne Hörner im Stall. Auch auf Ökobetrieben wird den Kälbern häufig wenige Tage nach der Geburt die Hornanlage entfernt. Sie wird zerstört, von einem Tierarzt unter Narkose freilich. Das wird rausgebrannt mit so einem Brandstab, wird reinbrennt und dann fliegen die so raus. Und dann wird der Nerv, ist ja dann auch weg und dann wächst es nicht mehr nach. Doch dieses Kalb hat Glück. Denn seit 5 Jahren lassen Florian und Angelika den Tieren ihre Hörner wieder wachsen. In der Herde gibt es jetzt bereits 24 hörnertragende Kühe. Nur ein paar ältere Tiere sind noch enthornt. Ich komme von einem Bauernhof mit 12 Kühen, die haben alle nur Hörner gehabt. Und dann bin ich hierher gekommen und am Anfang hat man halt gedacht, das gehört so, das ist normal, alle Kühe haben keine Hörner. Gell? Und dann bin ich durch eine Bekannte so hinter die ganze Sache gestiegen, dass das Horn doch ganz wichtig ist. Und Aloysia, sonst hätte unser Herrgott nicht geschaffen mit Horn. Um seiner Frau eine Freude zu machen, kaufte Florian vor einigen Jahren eine Kuh mit Hörnern. Doch dieser erste Versuch ging im Stall fürchterlich daneben. Das ist ganz klar, wenn so eine rangniedrige Kuh von einem anderen Stall zu mir in den Stall kommt, mit Hörner, das ist ganz klar, dass es eine Rangelei gibt. Es gab schlimme Verletzungen. Deshalb entschloss sich Florian zu einer drastischen Maßnahme. Ein Tierarzt setzte die Kuh unter Narkose und er sägte die Hörner ab. Also sowas, wenn du miterlebst, also für mich war es schlimm, sehr schlimm. Also, wo man mir die Kühe da, wo ich die Hörner weggeschnitten habe, ich war am nächsten Tag war ich dran gesessen und habe bloß gedacht, was habe ich gemacht? Es ist passiert, die wachsen nicht mehr nach. Und das ist jetzt mit der Grund, warum ich einfach sage, jetzt in meinem Kopf auch drin, die Hörner bleiben dran. Die Schmidts haben an einem 3-jährigen Forschungsprojekt der Uni Kassel und der Anbauverbände Bioland und Demeter teilgenommen. Auslöser war eine Zeitungsannonce. Ich habe das gelesen, ich habe sofort angerufen und gesagt, die startet ein Hörnerprojekt, wir probieren es nochmal. Und dann hat auch, man muss dazu sagen, wo wir das erste Mal mit Hörner probiert haben, hat der Hof nicht uns beide gehört, ja, gut, sondern das ist ihm egal. Und sein Bruder. Nein, das ist nicht egal, weil alle Beteiligten müssen hinter der Hörner standen. Ja. Wir haben von alle, sein Vater hat am Anfang gesagt, das mit den Hörnern, das haut nicht noch. Das haut nicht noch. Oder Tierarzt, das geht ins Auge. Also jeder hat uns dagegen geredet. Ich war wirklich mehr als skeptisch. Aber wie soll das anders sein? Ich habe eine Ausbildung gemacht, intensiv, Vollgas. Ich war so ein richtiges Vollgasbürschler. Düngt, Spritzmittel, Kraftfutter, Leistung, alles, was bei uns angelernt hat, habe ich vollzogen. Und da war einmal ein Punkt, wo ich gesehen habe, so geht es nicht weiter. Jetzt unterstützt Josef Schmidt seinen Sohn und seine Schwiegertochter dabei, die Herde auf Hörnerkühe umzustellen. Hilfe kam auch von Wissenschaftlern der Universität Kassel und von Demeter-Berater Ulrich Mück. Seiner Ansicht nach sind Hörner für eine Kuh eminent wichtig. Hörner sind ja eigentlich ein eigenes Organ bei den Rindern. Die sind ganz intensiv durchblutet. Am Horn kann man auch wahrnehmen, wann ein Tier erkrankt. Also wenn das Horn kühl wird oder kalt wird, dann merkt man am Horn, dass das Tier nicht mehr gesund ist. Das Problem ist nur, bei Rindern in einem Laufstall kommt es immer wieder zu Rangkämpfen. Hornlose attackieren sich meist am Bauch. Das stellten die Kasseler Wissenschaftler fest. Während Hörnerkühe eher mit den Köpfen ihre Kräfte messen. Die Verletzungsgefahr insgesamt durch die Hörner ist höher wie bei Hornlosen. Das ist so. Damit muss man sozusagen sich beschäftigen als Halter von horntragenden Kühen. Deswegen braucht die Haltung Horntragender auch mehr Aufmerksamkeit als die Haltung von Hornlosen. Wichtig ist, dass die Herde möglichst ausgeglichen und ruhig bleibt. Bei den Schmidts hat sich eine Maßnahme als sehr wirksam herausgestellt: ein Stier, der in der Herde wichtige Aufgaben erledigt. Das ist unser Franz. Franz und die Kuh ist die Bärli, weil die so einen Wuschelkopf hat. Genau. Der Stier hat auf die Herde eine sehr beruhigende Wirkung.
Also wenn eine rindrig ist, das weiß jeder Bauer, ach, die Kuh ist rindrig, die mischt den ganzen Stall auf. Und der Stier ist so, der riecht es. Der riecht den Eisprung, dann separiert er die Kuh und deckt sie und dann ist gut. Ein Charmeur ist das. Also das ist... Das hat er von mir. Ja, da kuschelt er sich immer so nah und dann wird sie abgeschleckt und dann wird die so langsam hier hinausgelockt. So ein bisschen. Ja, der macht das echt toll. Franz ist ein Original-Allgäuer Braunviehbulle. Die Schmidts wollen ihre Herde allmählich wieder zu der ursprünglichen alten Rasse zurückzüchten. Noch eine andere Innovation wirkte sich sehr positiv aus. Ein Melkroboter. Vorher, im alten Melkstand, gab es immer wieder Probleme. Und das war so das Nächste, dass die ja Bauch an Bauch gestanden sind beim Melker. Und wie wenn wir euch jetzt nicht so sympathisch findet und jeden Tag müsstet wir aber zweimal ganz nah bei dem stande. So ist es auch für die Kühe. Und wenn die jetzt Hörner haben und eine war rangniedriger, die hat die Milch nicht mehr ranlassen. Also die hat wirklich Angst gehabt einfach beim Melker. Im Roboter stehen die Kühe jetzt einzeln und haben ihre Ruhe. Nur hier bekommen sie, als Zuckerl, eine kleine Ration Bio-Kraftfutter. Beim Fressen während des Melkens können sie von anderen Kühen nicht verdrängt werden. Aber es gab Startschwierigkeiten. Wir haben einen Mann noch nie so verzweifelt gesehen wie die ersten 2 Wochen, als der Melkroboter lief. Und ich habe den sogar wieder in die Zeitung gesetzt zum Verkaufen. Dann war nur dazu, dass der Monteur nicht gemerkt hat, dass eine kleine Schraube beim Laser locker war. Jetzt hat der Laser ewig gesucht, mir gedacht, das gibt's doch nicht. Der muss doch mal dieses Euter speichern, der errechnet das ja und speichert das und dann findet der die Zitzen. Er hat es dann gemerkt. Auf einmal hat er gesagt, da stimmt was nicht, irgendwas stimmt nicht. Und Gott und er tatsächlich, da ist bloß eine Schraube locker. Und darum hat der Laser immer gewackelt und findet das nicht. Aber jetzt funktioniert es und diese Maschine kommt nicht mehr raus. Das ist phänomenal. Die Kühe lassen sich anscheinend gerne automatisch melken. Und für Florian und Angelika bleibt mehr Zeit, sich um andere Dinge im Stall und um ihre 4 Kinder zu kümmern. Der Stall wird langsam immer tauglicher für Hörnerkühe. Es gibt mehrere Fressstellen, im Freien und im Stall. Hier liegt ständig Futter. Alle können in Ruhe fressen. Die Kühe haben außerdem wesentlich mehr Platz als früher. Und es gibt keine Sackgassen mehr. Ich persönlich mit meiner Frau zusammen haben einfach gesagt, einfach die Kuh sein lassen, weil einfach, warum soll man mal alles ändern? Seit einigen Jahren wird nun nicht mehr die Kuh verändert, damit sie in den Stall passt, sondern andersherum. Der Stall wurde für die Kühe passend gemacht. Die Schmidts haben das noch nicht bereut.